Musik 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 Vielen Dank. Vielen Dank. Die Kanzlers und die gesamte Crew möchten sich jetzt von Ihnen verabschieden. Wir hoffen, Sie hatten einen angenehmen Flug auf unserer 380, die den Namen Peking trinkt. Wir wünschen jetzt einen schönen Aufenthalt hier in Miami, einen schönen Urlaub oder auch einen guten Nachhauseweg, wenn Sie hier wohnen. Vielen Dank. Wir hoffen, Sie bald wiederzusehen und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, Lufthansa welcomes you to Miami. Please, remain seated with your seatbelts fastened until we have reached our final parking position. And the seatbelt signs above your head have been switched off. Captain Kanzlers and the crew would like to say goodbye to you here in Miami. We hope you had a pleasant flight on our Airbus A380, named after the city of Peking. We do wish you a very nice day here in Miami, an area, a good vacation or a safe way home or a good connecting flight. Thank you. We hope to see you soon again. Bye-bye and auf Wiedersehen.